Ist Schnarchen nur nervig oder kann es auch ein Warnsignal sein? Tatsache ist, Schnarchen kann auch ein Hinweis auf eine ernstere Erkrankung sein, zum Beispiel auf Schlafapnoe. Dabei kommt es im Schlaf zu Atemaussetzern und der Körper wird zu wenig mit Sauerstoff versorgt. Das erhöht das Risiko für Bluthochdruck, Herzprobleme, Diabetes und sogar Depressionen. Schnarchen ist also nicht immer harmlos, vor allem wenn du dich tagsüber müde und ausgelaugt fühlst. Mach unseren Schnarchtest. Finde heraus, ob dein Schnarchen ein Warnzeichen ist und welches Produkt dir wirklich helfen kann. Somnishop und das Schnarchen endet heute.